Alles begann mit dem Trinken der goldenen Biere. Drei Biere den Elbenkönigen, sieben den Zwergenherrschern, neun den Sterblichen, ewig dem Suff verfallen. Diese Biere bargen den Hopfen und das Malz, um jedes Volk zu berauschen. Doch sie wurden alle betrogen. Denn es musste noch ein Bier getrunken werden. Ein Bier, sie zu knechten, sie alle zu finden, aufs Heimfest zu treiben, um dort ewig zu trinken. Im Humboldtheim, wo das Heimfest droht, kann nur der stärkste Trinker das eine Bier vernichten. Jetzt hast du die Chance, das eine Bier zu vernichten. Doch das eine Bier ging verloren. Langjährige Freunde, ihr seid herbeigerufen worden, um euch auf das Humboldt-Heimfest vorzubereiten. Niemand kann dem Heimfest entgehen. Verbündet euch zum Trinken oder bleibt nüchtern. Frodo, hol das Bier heraus. Dann ist das also wahr. Das Bier der Macht, das Verhängnis der Menschen. Es ist ein Geschenk. Wieso sollten wir es nicht trinken? Lass es uns einfach hier trinken. Du kannst es nicht einfach trinken. Niemand kann das. Das eine Bier kann nur am Humboldt-Heimfest getrunken werden. Was versteht ein einfacher Weintrinker wie du davon? Er ist kein einfacher Weintrinker. Er ist Arakorn, Sohn des Doppelkorns. Arakorn hat recht. Wir dürfen es nicht hier trinken. Es gibt nur einen einzigen Weg. Das Bier muss am Humboldt-Heimfest vernichtet werden. Worauf warten wir dann noch? Das Bier kann nicht einfach vernichtet werden, Gimli, Gordons Sohn. Das Bier kann nur in den heiligen Hallen des Hauses Humboldts vernichtet werden. Nur das Humboldt-Heimfest ist mächtig genug. Einer von euch muss das tun. Man geht nicht einfach nüchtern aufs Humboldt-Heimfest. 25.10. 5 Euro Eintritt. Kein Getränk über 3 Euro. Das ist der Wahnsinn! Habt ihr nicht gehört? Das Bier muss auf dem Humboldt-Heimfest vernichtet werden. Und ihr haltet euch wohl für denjenigen, der das tun soll. Eher trinke ich Radler, bevor ich dich das Bier vernichten lasse. Nein, mein Bier. Was? Ich sei ein Radler. Ganz ehrlich, du leck mir doch am Hals. Leer das Glas, du Fummel. Radler-Saffer, du Depper. Ich trinke es. Ich trinke es. Ich trinke das Bier. Ich trinke das Bier auf dem Humboldt-Heimfest. Sollte ich dich mit einem Schnaps unterstützen können? Du hast meinen Korn. Du hast mein leeres Glas. Und mein Gin. Du saufst uns alle unter den Tisch, kleiner Mann. Aber Gondor säuft mit dir. Hey! Damit das klar ist. Ohne mich geht der Frodo auf keinen Humboldt-Heimfest. Ich sauf auch mit. Auf so einem Festel wie das brauchst Leute ohne mich, ohne Verstand. Was?
Goldbräu, das beste Bier in Gondor. Ihr Narren!